Schule muss. Sag noch mal, was du gerade gesagt hast. Ich habe das nicht ganz verstanden. Ich möchte Bauarbeiter werden. Ja. Da muss man nicht schreiben können. Ich fahre nur Fahrzeug. Ach so. Und muss man da bei dem Fahrzeug nicht schreiben? Nee, aber du musst ja trotzdem auch rechnen können und gucken können, wie hoch die Mauer sein muss und wie tief das Loch sein muss. Muss man alles berechnen. Oh, ich bin doch nicht jeder Bauchef. Ich fahre doch nur einen Bagger und alle anderen Fahrzeuge, sonst nichts.